वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरयेत्। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्जनुतं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दम् यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोतु। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनितानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायताक्षौ विश्वाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणां गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं वागीसजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे।
दुर्गमे पथि में अंधस्स स्खलत्पादगतिर्मुहुः सकृपाजष्टिदानेन सन्तः सन्तु अवलम्बनम्। दुर्गमे पथिर में अंधस्स स्खलत्पादगतिर्मुहुः सकृपाजष्टिदानेन सन्तः सन्तु अवलम्बनम्। दुर्गमे पथि अंधस्य स्खलत्पादेर्गतो मुहुः सकृपाजष्टिदानेन सन्तः सन्तु अवलम्बनम्। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर Gaudiya प्रभुपाद Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada Jagadguru hat gesagt, wir sind in der Welt, wir leben für ganz kurze Zeitperiode. Das Leben ist sehr, sehr kurz. Und in der kurzen Zeit soll man versuchen, unter der Führung vom Ashraya Tattva zu sein. This is very vital point. Gaudiya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur, Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, we are going to leave dass wir die Welt ganz schnell wieder verlassen müssen. within this short period. Und in der kurzen Zeit Under the guidance, soll man unter der Führung von einem Ashraya Tattva Guru sein. and we should do seva of that Und wir sollen Dienst erbringen zu dem Adoksaja, dem höchsten Herrn. Common people, they are so foolish. Die normalen Leute sind so dumm, die haben kein Konzept über, All proper adjustment. was wirklich bedeutet, alles in Harmonie, Adjustment. But all proper adjustment you don't know. In a single word, if I like to explain, So in einem einzigen Wort kann man das ausdrücken, dass das bedeutet Yukta Vairagya. so all proper adjustment, Prabhupada used to speak. All So proper Prabhupada hat adjustment oft über is very das important. Yukta Vairagya With gesprochen. Yukta Vairagya, we will have to try to serve the Supreme Lord. Und in der Form von Yukta Vairagya If you versucht man dem höchsten Herrn zu dienen. Wir haben keine andere Aufgabe. we have no other duty. All die anderen Only Aufgaben, we have single duty. unsere einzigste Aufgabe ist, den höchsten Herrn zu dienen, zu versuchen, ihn zufriedenzustellen durch Seva. If I cannot satisfy Supreme Lord through seva, then this cannot be called Wenn du actually nicht den höchsten Herrn zufriedenstellen kannst durch deinen Seva, dann kann man das nicht wirklich Seva nennen. Wenn du nicht den höchsten Herrn, Gurudev, zufriedenstellen kannst, dann ist das nicht wirklich Seva. Also das Wichtigste ist volle Zufriedenheit, Gurudev zu geben. Nachher kann man es wirklich Seva nennen. Ansonsten ist es nicht Seva. In den letzten Klassen hat er gesprochen über das Jiva Tattva. About Jiv Tattva, there I was speaking. That bhakti is a natural function of your soul. Dass Bhakti die natürliche Funktion von der Seele ist. Mehrmals hat er über Srila Bhakti Siddhanta darüber gesprochen. Es ist schon in der Swarup von der Jiva im Geheim versteckt. Und wenn du mit Guru und Vaishnava zusammen bist, nachher manifestiert sich das automatisch. Es ist schon automatisch im Herzen. You need not learn how to serve Krishna because it is already there. Also du musst nicht lernen, Krishna zu dienen, weil es schon in der Seele ist, aber doch, wir müssen es lernen, weil wir in Maya sind. So many arguments I was giving that day under the guidance of Srila Bhaktivinoda Thakur. So viele Argumente hat er letztes Mal gegeben unter der Führung von Bhaktivinoda Thakur. Bhaktivinoda Thakur ist nicht jemand, den was du
Bhaktivinoda Thakur ist ewig da. Nitya Siddhasya Bhavasya. Prakatyam Vrede Satyata. Also das ist etwas, was immer schon da ist, aber es muss sich nur manifestieren. Jivere Swarupai Krishna Nitya Das. Es ist jetzt in einer latenten Form. Er hat letztes Mal das Beispiel gegeben, so wie Wasser. Wasser findet man normalerweise in einem flüssigen Zustand. Aber wenn du Wasser unter Vikar bringst, unter Transformation, wenn du das Wasser abkühlst auf Null-Level, dann fängt das Wasser an, Eis zu werden und solid zu werden, hart zu werden. Bhaktivinoda Thakur in Jaiva speaking is a Naisargiki Dharma. Naisargiki Dharma means Bhaktivinoda Thakur sagt, in contact with das nennt sich, die Form nennt sich Naisargik. In contact with some object, this object can change its nature, apparently. Also das Vabhav, die Natur kann sich ändern von einem Objekt. Nachher wird es zu Nisarga. So wie das Vabhav vom Wasser ist Flüssigkeit, aber es kann dann eine Nisargik-Form annehmen, Nisarga. Das ist dann die Form von Eis, was nicht wirklich, so es ist eine falsche eine falsche Auffassung jetzt. Das Wasser ist, wenn es wieder mit Hitze in Verbindung kommt, wird es wieder ganz normal, flüssig. So alles, jede Materie hat verschiedene Qualitäten. Oder Dharma sozusagen. Jedes Objekt hat seine eigene Qualität, Dharma. So, das ist nichts, was man von außen bringen muss, sondern das ist schon mit den Dingen. So Bhakti, deswegen sagt Bhaktivinoda Thakur, Bhakti ist eine natürliche Funktion von der Seele. So, du musst das nicht von außen bringen, du musst nur in Sadhusanga sein und durch das vielleicht nur von einem Bruchteil von einer Sekunde. Lavamatra Sadhusanga Sarvasiddhi Hai. Eine Sekunde aufteilt durch 11, die Zeitspanne ist genug für eine Seele, um einen großen Erfolg zu haben, Krishna Prema zu kriegen. Aber das Sadhusanga muss wirkliche Sadhusanga sein. Prabhupada hat mehrmals darüber gesprochen, dass er wollte 15 mobile Gaudiamats machen. Sarendra Roy hat gefragt in Prabhupada, oh, in einer kurzen Zeit hast du jetzt so viele Tempel aufgemacht, fast bei die 50 Tempel. Und Prabhupada gibt zur Antwort, 50 sind nichts. Er wollte Gaudiamat in die Herzen von allen Jivatmas installieren. So Gaudiamat, was kann er machen mit 50 Gaudiamat? Er wollte es überall, er will im Gegensatz 50 mobile Gaudiamats, die Repräsentanten von der wirklichen Gaudiamat, wo immer die hingehen, nachher sagen die Leute, oh, das ist die Gaudiamat, was kommt. So. Bevor unserem Tod wollen wir so einen Sadhu machen, der was wieder der Repräsentant ist von der Gaudiamat. Geld ist nicht das Problem. Auf der Welt gibt es genug, aber das, was es eben wenig gibt, sind wirkliche Sadhus, an wirklichen Repräsentanten von der Gaudiamat. Eine mobile Gaudiamat, und dass die Leute sehen, oh, das ist Gaudiamat, jetzt kommt die Gaudiamat vor uns. Das ist die Aufgabe von einem Acharya.
Die Aufgabe von einem Acharya ist nicht, dass er viele, viele Tempel extern aufbaut, sondern dass er wirklich solche mobilen Gaudiya-Mats trainiert oder aufbaut. So, Srila Prabhupada sagt, der Tempel kann niemals aufgebaut werden durch Geld. Wer so denkt, ist ein Idiot. Dann alle reichen Leute könnten dann einen Tempel aufmachen. Aber das nennt sich nicht eine Gaudiya-Mat, das ist in Wirklichkeit ein Mülleimer, wo schlussendlich der ganze Abfall aufgefangen wird. Das sind nicht wirkliche Schüler und nicht wirkliche Sadhus und nicht wirkliche Vaishnavas. Das sind vielleicht ein paar Kriminelle. So, nach der Definition von der Gaudiya-Mat sind die, was Geld verdienen im Namen von Vaishnavism, das sind Kriminelle. So, bevor unserem Tod wollen wir ein oder zwei mobile Gaudiya-Mats machen. So, Bhakti Saranga Goswami Maharaj Ji, vor dem heute der Erscheinungstag ist, wir sind sehr vom Glück begünstigt, in so einem Tag heute über ihn zu sprechen und über ihn zu hören. Extern findet man vor, dass er ein großer Prediger ist. Und intern ist es ein Raganuga Bhakti. Yes, no contradictory matters. But main point is there. His name was given Bhakti Saranga Goswami. So sein Name war Bhakti Saranga Goswami. You should understand analytically the name of this Maharaj. So den Namen der wichtige Bedeutung Saranga. Saranga bedeutet wie? Saranga means honeybees. Saranga means honeybees. So, Saranga bedeutet Biene. Und die Aufgabe von der Biene ist, dass sie zu den ganzen Blumen fliegt und dort ohne Störung nur den Honig, den Nektar sammelt. Das ist die Aufgabe von einer Saranga, von einer Biene. Saranga ist Sanskritwort für Biene. Collect honeys from different flowers. The same example we like to give. You can remember. So dasselbe Beispiel. Many times I used to give this example. Er hat schon mehrmals das Beispiel gegeben über den Parikshit Maharaj. In Srimad Bhagavatam it is written about Parikshit Maharaj, because some devotees asking to our Sutadev Goswami. Devotees fragen Sutta Goswami, warum macht Kali so große Störung? Warum tötet Parikshit Maharaj Kali nicht? Why not kill him? Then answer giving Sutadev Goswami giving, actually that king, Sutadev Goswami gibt dann zur Antwort, der König, der ist Saranga Eva Buk. So bei Parikshit Maharaj steht geschrieben, Rajan. About Parikshit Maharaj we know from Sutadev Goswami that Rajan, that king is like Saranga Eva Sarabhuk. Saranga Eva Sarabhuk. Der König Parikshit ist wie ein Saranga, wie eine Biene. Der holt sich nur den Honig und stört niemanden. So nur den Nektar von der Blume holt er sich. Das ist das Beispiel geben, was man ergibt für Sadhus, für Paramahamsa Vaishnavas. Paramahamsa Vaishnavas, die haben die gleiche Natur, wenn sie in der Form von einem Acharya sind. Die können als Acharya vielleicht Haut sprechen, aber in den Herzen sind sie ganz weich, voll Liebe. Und extern agieren sie oder handeln sie als
Acharya. Als Acharya müssen sie die Leute rügen und eben belehren und so weiter. Aber deren Herz ist wirklich ganz, ganz sanft. Sie finden niemals irgendeinen Fehler mit irgendwen. Aber wenn sie im Vyasasana sitzen, wenn sie nicht jetzt sagen, das ist schlecht, das ist gut, das sollst du machen und das sollst du nicht machen, wie Acharya muss die darauf hinweisen, auf die alle Dinge. Satguru Mille, Bet Badave, Gyan Karebe Upadesh, Kaela Makalai. Das ist in Hindi, aber es to show disciple that maybe he is doing like a crazy. This is material, don't do that. You do this. so, der Guru zeigt jemanden auf, das ist materiell, das ist spirituell. Versuch, du verwirrst es und du denkst, so, du verpasst dann die Chance in deinem Leben, wenn du es nicht verstehst. Sadhus, die sind nicht ärgerlich, aber die sprechen so, wie zum Beispiel Keshav Goswami Maharaj, Santa Goswami, Prabhupada und so weiter. Die sprechen manchmal ganz, ganz harte Worte, aber das bedeutet nicht, dass sie ärgerlich sein sollen. Sie sind voller Liebe, weil sie uns eben schützen wollen. Usually for Paramahansa Guru Vaishnava, we are going to use this title. Because the Paramahansa, they are like honeybees, they are going to collect honey. I mean, if you can send this Goswami Maharaj in Rome, Wenn du zum Beispiel Saranga Goswami Maharaj nach Rom schickst, ist wirklich ganz materielle Stadt, eine schmutzige Stadt. Aber doch, er kann dort sich bewegen wie Paramahamsa, ohne dass er irgendeine Kontamination annimmt von dem Ort. So, der Name, was er gekriegt hat von Prabhupada, ist ganz ein spezieller Name, Saranga Goswami Maharaj. Bhakti Saranga Goswami Maharaj. Prabhupada in the groups of, Gaudiya Math is a very important personality, and Bhakti Saranga Goswami Maharaj and Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami, both of them, everybody, they are going to give the nickname. Nickname? So. They are always going to call with the nickname. Und er kriegt auch den Spitznamen, er ist die Lakshmi von der Gaudiya Math. Madhav Maharaj und alle anderen älteren Devotees haben so geschätzt mit ihm, dass er die Lakshmi von der Gaudiya Math ist, weil er eben so viel gesammelt hat, alles, was sie braucht haben zu der Zeit. Madhav Maharaj und Saranga Goswami. So alle, die was vor Saranga Goswami Maharaj gekommen sind, die haben verstanden, was für außergewöhnliche Persönlichkeit es ist. Extern war er Gehaschter. Okay, was soll's? Er ist ein ewiger Geweihter von Prabhupada. Aber wie hat er mal Prabhupada getroffen? One day, Prabhupada and his Parshad, some of his Parshad, going for preaching there in Dhanbad. Dhanbad, Dhanbad, Durgapur, Assam, of that place. Especially that time, Prabhupada was standing in station, Dhanbad. He was the station master. So, und zu der Zeit, wo er noch gearbeitet hat, war Prabhupada an der Zugstation oder an der Haltestelle und dann Saranga hat ihn dort getroffen. Und Saranga mal hat seine Ehrbietungen dargebracht zu Prabhupada. Und er hat sich Prabhupada hat er gesagt, dass er dort Platz nehmen soll. Und nachher haben sie angefangen zu diskutieren und ein bisschen geredet miteinander. Und hatten Saranga Goswami gefragt, kannst du zu mir nach Hause kommen? Und dort kannst du ein bisschen predigen. Und Prabhupada ist ja durch sein Haus, zu seinem Haus gegangen.
this Mahapurush Goswami Maharaj actually took birth in Bankura, So Partashai. der I've been there. Goswami Maharaj hat Geburt genommen in Bankura, Partashai. That Maharaj took birth in Bankura. Very nice family, famous family. So But ganz anyway, by that time, when he met Prabhupada, by that time he was already married. zu der Zeit, wo er Prabhupada getroffen hat, da war er schon verheiratet. Was there. Und die Tochter war da. And after watching the lotus feet of Prabhupada, Und wo er die Lotusfüße von Prabhupada gesehen hat, nachher war er so angezogen. he cannot forget Prabhupada. Er kann nicht mehr Prabhupada jetzt vergessen. Prabhupada, giving in instruction to come to Mayapur. Und Prabhupada hat eine Anweisung gegeben, dass er nach Mayapur kommen soll. Und er hat gefragt, oh Prabhupada, was kann man für ein Seva machen? Ja, du kannst machen. Du kannst zu verschiedenen and beg coal for us. We have no money because we are making that time because Chaitanya Math construction going. So zu der Zeit war die Chaitanya Math At present, so many brick factory you can find. At that time, no, you will have to make brick of yourself. also die war da im Bau, die Chaitanya Math, und sie haben Ziegeln braucht. Very nice, sir, no problem. Und Goswami hat gesagt, Go, I am sending. und Prabhupada hat ihn gefragt, ob er mal Ziegel bringen kann. Und nachher And talking with them. Punjab track, you know, full of Punjab track, big track, coal sending to Chaitanya Math. Oh my God. After that, Prabhupada was so happy. Und nachher hat er so gut gesprochen, wurde die Leute überzeugt. Und die haben dann so viele Ziegel gesendet zu der Gaudiya-Math. Und Prabhupada war wirklich happy. No Prabhupada. I can give you that time. At that time it was 50 rupees. I don't know. I cannot remember. I will have to check up because I have so many seva. I cannot check up. I remember everything by the mercy of. So maybe 50 rupees that time. So out of his salary, I know personally such a man. I meet, but he died long ago, maybe 50 years back. He died. I meet with such an old man. We used to get 75 paisa salary. 75 paisa. Aber jemand da eine Person kann, was 70 Paisa verdient hat, so 70 Paisa waren zu der Zeit viel. So im Monat hast du vielleicht nicht einmal 10 Paisa ausgegeben. So 15 Rupees war, oder 50 Rupees war viel Geld zu der Zeit. Und er hat 50 Rupees jeden Monat gegeben für die Chaitanya Math. Und Goswami Maharaj hat ganz eine starke Anziehung gekriegt zu Prabhupada. British government used to love him very much. He was not only station master. Er war nicht nur Stationsmeister, sondern er hat so viele Qualitäten gehabt. Das Saranga Goswami Maharaj. Und das ganze britische Government hat ihn auch total gern So gehabt. that time he is developing attraction for Prabhupada day by day. And he is requesting Prabhupada, you please give me place unto your lotus feet, I cannot stay. So already So Prabhupada er hat dann Prabhupada gebeten, dass er bei seinen Lotusfüßen vollkommen Zuflucht suchen darf. Und hat der Harinam gekriegt, Diksha. He was bound to arrange the marriage of daughter first. After that, he take all Almira. So das Erste, was er machen hat müssen, war die Hochzeit organisieren für die Tochter. And coming here without informing unto Und nachher dieser Kämmen zu der Gaudiya Math mit dem LKW voll mit seinen Sachen. Alles hat er drin gehabt, die ganzen Möbel, alles. Und dann hat er so zur Chaitanya Gaudiya Math gekommen und hat gesagt, jetzt habe ich meinen Service aufgegeben im Government und jetzt bin ich nur für die da. Also. Yes, not only that, with wife I already come. Und nachher ist er mit der Frau gekommen One lorry, loaded car coming. und mit dem geladenen LKW. Somehow Prabhupada arranged one place where wife used to stay, and Saranga Goswami Maharaj, Also Prabhupada hat jetzt einen Platz organisiert, wo die Frau Otul Prabhu, his name was Otul Prabhu. bleiben kann und Otul Krishna, auch einen Platz für ihn. Otul Prabhu used to stay there in the temple doing service all day and night.
From then onward, Prabhupada could realize his number one seva. So von der Zeit hat Prabhupada gewusst, dass es wirklich ein perfekter Sevaka ist. No discussion, nothing, like sannyas, like Vanaprastha. After that, Prabhupada took decision. He's a super personality, very nice. I can engage him in Gauranga Seva. His oratorship, especially English, Hindi, Sanskrit, So er hat Bengali, Englisch, Bengali, Hindi, Sanskrit, 4 oder 5 Sprachen hat er können. English British people cannot speak this So die language. englischen Leute haben sogar die Augen aufgemacht, was er für Englisch sprechen hat können. So wir können so stolz sein auf Bhakti Saranga Goswami Maharaj, Bhakti Hridaya Goswami. Sind so talentierte, große Gottgeweihte. We are very lucky. I don't know, we are so lucky, all the time I'm dancing. On this, and I'm so happy that my Gurudev is Goswami Maharaj. So wir können so glücklich sein, dass unser Guru Maharaj, Keshav Goswami Maharaj, Saranga Goswami Maharaj und so weiter. Unser Herz kann tanzen. So many fantastic stories I can speak, but I have no time sometimes. So many things. One big Marwari, one thing I can touch. One or two. One big Marwari. Ein Very rich großer Mariari, man. reicher Inder, Marwari, you know, main market in Calcutta is am going Hauptmarkt in big, Kalkutta. maybe oil, this, that. So, dal, and go down, dal, rice, everything. Is going to bake for Gaur Purnim. So er Who ist is zu going to dem, give? Nobody knows who is Gauri Math, where is Gauri Math. Saranga Goswami was going and talking with that Marwari. so Saranga Goswami Maharaj ist zu dem Mariari gegangen. Actually, don't Und der waste my Mariari, time, der I'm Inder, okay. sagt, Goswami is going to see weil er eben dort das das war so eine große Fabrik mit oder Lager von Dal, Reis und so weiter. So, und Saranga Goswami ist dann gekommen zu der reichen Person, dem reichen Inder. You have no faith, that is why I'm coming. Und, aber er hat gesagt, na, ich habe keinen Glauben in all die Sadhus und speziell auch nicht in die Gaudiya-Math und so. Und sagt Saranga Goswami Maharaj ganz frech, ja, deswegen bin ich gekommen, um die aufzuklären. I can give you, okay, but I like to bless your songs. Some small children, if Maharaj thinking if I go to home, then at least they can give 100 rupees, which is big factor for Gaurima. So I like to go to your home to bless your small voice. Then with him is going there. Technique, Mother Goswami Maharaj. Then he is there getting donation, everything, and all track full. Dal, So, dann hat er es geschafft, dass er wirklich innerhalb von einer kurzen Zeit hat er uns so überredet gehabt. Und nachher haben sie ganze Wagen voll mit Dal und Reis und geschickt zur Gaudiya-Math. Also Saranga Goswami Maharaj war so ein genialer, überzeugender Sprecher. That time Goswami is going to Mathura set and going to bake from him all rice. How successful! If you know all history, you can go man, how possible? So, das waren so perfekte Persönlichkeiten. In Shastra we know, if you have tremendous faith under the lotus feet So of in Prabhupada, der Shastra steht, wenn du wirklich vollen Glauben an Guru Bhadabhat hast, dann kannst du alles machen. who is having tremendous love unto the lotus feet of Wer Prabhupada, wirklich so große, starke Liebe hat zum Guru Bhadabhat, der kann alles machen. what not possible for him. Was ist nicht möglich für ihn? Alles möglich. This way Goswami Maharaj one by one successful all the way. So Goswami Maharaj Now war Prabhupada took decision. dann mehr und mehr Now erfolgreich. Prabhupada took decision to give sannyas. Und Prabhupada hat sich dann entschieden, ihm Sannyas zu geben. He wanted to give sannyas like Vaikhanas Goswami Maharaj, like Banu Goswami Maharaj, like Saranga So, Goswami Maharaj. bei Kandas Goswami Maharaj, Saranga Goswami Maharaj, Very short die period. haben Sannyas gekriegt innerhalb von einer kurzen Zeit. Impossible. Normalerweise hat Prabhupada lang gewartet. Manche haben schon 4 Jahre und haben 2 Jahre gewartet. At least 2-3 years Prabhupada can wait and see the mood. After that Prabhupada can give Harinam or cannot give. That Prabhupada
Nach 2 Jahren schaut sich das Prabhupada an, ob er jemanden Harinam gibt oder eben nicht. Heutzutage wird Sannyas und Brahmachari-Kleidung ganz leicht vergeben, aber zu der Zeit war das kein Scherz. Ein Sannyas zu der Zeit, After next to sannyas, red cloth is very important. Red cloth brahmachari. Now red cloth is very cheap. Now, if some brahmachari like to get red cloth, Prabhupada can wait, Prabhupada can watch him for at least 10 to 20 years. Prabhupada heutzutage wird 10 oder 20 Jahre sich anschauen, Brahmachari, was ist sein Charakter, seine Stimmung, bevor er ihm die Farbe von Brahmachari gibt. If I speak heavily, Maharaj is too much. Everybody can speak this. But we will have to follow the mood of Prabhupada. Follow. So, Saranga Goswami Maharaj was given sannyas. So Saranga Goswami Maharaj, dem ist Sannyas ganz früh gegeben worden und er ist auch geschickt worden in Westen, weil er eben so gut Englisch gesprochen hat. Sogar die Briten haben selber geschaut, was für exzellentes Englisch er spricht. Here there are so many European countries, England, they are for preachings. Massive preaching. So, es war ganz weit verbreitetes Predigen. You cannot even imagine. You cannot even imagine what a great preacher he was. Itself, if Goswami is going to stand there, preaching down. His character, his attraction. I told you, Bhakti Vivek Bharati Maharaj in Dhaka, corporation field. Dhaka corporation field. Dhaka ist Bhakti Vivek Bharati Maharaj. Tall figure. Das ist ganz eine große Persönlichkeit. Tall figure, but that our Bhakti Vivek Bharati Maharaj is more. Das haben einen großen Körperbau und das, im Dhaka ist er im Feld gesessen und hat dort Chaitanya Bhagavat vorgelesen und dann haben sich so viele Armeen versammelt. Die Leute, was auf Madhav Goswami Maharaj geschaut haben, auf Saranga Goswami Maharaj, das ist allein schon Predigen gewesen. Du brauchst die Persönlichkeit nur anschauen und bist voll überzeugt, was für außergewöhnliches Etikette und Standarde haben. I have his writing, some small writings I have. One Goswami writing also I have, like my lectures in England and America, in German language, in English language also. His in English language so important. European countries, still today, they are less interested about Hari Bhajan. Haridev Prabhu crying in front of me and speaking, Maharaj. So, Leute aus dem Westen, die Verhältnisse im Westen, sagt er, sind so schlecht. Die Worte aus dem Westen hat ihm gesagt, dass ganz schwierig ist. So, wer kann dort predigen? In den Ländern, wenn du nicht Guru-Kripa hast, dann kannst du nicht predigen. Nur, dass du ein guter Redner bist, das ist nicht der Grund, dass du predigen kannst. Aber Goswami Maharaj ist gesendet worden. Der erste war Bhakti Pradip Tirtha Goswami Maharaj. Und das war der ältere Bruder von Ananta Vasudev. Adalumi Maharaj war der ältere Bruder vom Keshav Goswami Maharaj. Aber spirituelle Beziehung ist wichtiger. So massives Predigen ist vor sich gegangen.
Er ist ja manchmal herausgefordert worden, das Saranga Goswami war im Westen. Sie haben ihn gefragt, oh, kannst du uns Bhagavan, kannst du uns Gott sagen? Und dann sagt er, ja, ich kann das sagen, kommt morgen. Und bei der Barmherzigkeit von Prabhupada und so weiter. If unnecessarily going to fight, he can get destroyed. We are not going to fight with him. Anyway, then Goswami was speaking, okay, you come tomorrow, I can show you Bhagavan. Then they go. Early in the morning they come. So am frühen Morgen sind sie dann Early in the kommen. morning means 8 o'clock. And in Bombay, early in the morning is 10 o'clock. Yes, they get up 10 o'clock. They are 10 o'clock and going to office, like Chagal. They are going. This way they are like. So after that actually, Goswami Maharaj in the morning, early in the morning, chanting Gayatri, he was a chant Gayatri, no? First of all he is taking a neem stick and pushing. And in the lawn he is moving and pushing. Also Saranga Goswami ist aufgewacht und er hat sich die Zähne geputzt mit einem Neem-Holzstück und hat zu Prabhupada dann gebetet, oh, heute bitte hilf mir, ich muss der Person Bhagavan sagen. Yesterday he has no conception about who is Prabhupada. He should not come to me because he can misunderstand me. Who is Prabhupada, we know, even when this Siddhanta I should speak. Each and every, your Gurudev, you have your Gurudev, na? Diksha Guru. You have your Gurudev. All, you have your Gurudev. All individual Gurudev, it is written, you have to think he is the topmost servant of Bhagavan. Try to understand. So, jeder soll vor seinem Gurudev denken, dass er der größte Diener vom Bhagavan ist. Das soll der Darshan sein von mein Gurudev ist der höchste Diener. You cannot think, my Gurudev, his standard is not so high, Prabhupada was more is offensive. If we think that, Hare Maharaj, he is going to compare with Ramanujaji. Yes! Idiot! I am going to compare with Ramanujaji, I have that much power. I can speak more than Ramanujaji, because Ramanujaji is, I am grateful to Ramanujaji, always paid on the body, you know. But anyway, he is not coming from Radharani. But our Prabhupada is coming from Radharani, he has some speciality. So Zum Prabhupada kommt von to Radharani. make garbage. And disturbance. They don't understand, they never heard Harikatha is going to express this kind of mood. Anyway, Prabhupada, if you know about Prabhupada, I couldn't speak anything. If I go on speaking, you can go mad. You can go mad. How Prabhupada, all Gandharva, Siddha, Rishi, Muni, they So used to Prabhupada, die Gandharvas, die Rishis, alle verehren sie, Prabhupada. Aber die meisten haben keine Ahnung darüber, wer wirklich Prabhupada ist. Und Leute denken, wenn du jetzt sagst, oh, Prabhupada vergleicht man mit Ramanujacharya. Within this universe, number one Prachara, yes, I can touch Bhagavatam stick. It's number one Prachara. You have no faith, why you are coming in Gauriya society? If you are at all in Gauriya society, So wenn du in der Gaudiya-Gesellschaft bist, dann musst du auch vollen Glauben haben im Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta. Und sonst brauchst du gar nicht kommen. and praying to Prabhupada morning time, they can come and chase me. I'll have to show Bhagavan, where is Bhagavan? So, jetzt der Rangaswami, jetzt ist er aufgewacht und hat sich die Zähne putzt mit dem Nimmstab, Holzstab. Und hat sich ihm gedacht, oh, heute muss ich denen sagen, heute kommen die und ich soll ihnen Bhagavan sagen. Und unter einem Nimmbaum hat er Vigra gefunden, ein Vigra gesehen. Und dann ist er dorthin gelaufen und es war Adoksaja Vishnu. Und er hat angefangen zu weinen, wo er die Deity gesehen hat. Bhagavan hat sich manifestiert unter dem Baum. Shankachakra Gada Ati Vishnu Vigraha. Adoksaja Vishnu Vigraha. Going to take in lap and shedding tears. Abhishek is already done by tears.
For Madhavendra Puri, it is more than enough to make Abhishek of Giriraj Maharaj with tears. You can So er hat arrange auch mit card, you can Tränen, arrange milk, you can arrange this, that, so many ghee. er hat But when pure devotee cannot arrange, Giriraj wirklich he can shed tears on the Bad salagram. geben, And nicht mit Giriraj, Milch, Abhishek, what Abhishek you Butter, can do? What do you mean by Abhishek? Foolish, no, Baba. Ghee und so weiter. Das ist wirklich ein Abhishek. Hari Bhajan. They think it's a make of joking. Oh, Maharaj, you can go. Yeah, whatever you like to do. This way actually, after that you see, all young batch coming, they all change their heart. When Goswami was going on explaining the Adakshaya Tattva, what is Adakshaya Tattva, they go mad. Und Goswami hat And dann I had the erklärt, picture that Goswami Maharaj was über coming die from Deity, über that Adoksaja country with the Deity, Adakshaya hat er das Vigraha Siddhanta on the erklärt. lap. And from plane, coming down, from plane. I had Also the er hat picture. ein Foto, wo Saranga Goswami Maharaj kommt, wo im Flugzeug, wo er aussteigt und dort die Vigraha in seine Hände This hat, way, massive in pitching seine was done. Arme. Appropriate pitching. So, Pitching das in a war high concept. wirkliches Predigen in Goswami einer Maharaj was großen not allowed to enter High Society, wo er Queen's gepredigt place. hat. I mean, Rani Elizabeth, Queen Elizabeth. So bei der Königin Outside Elisabeth Kudandalam, but he war er wanted auch. to make an appointment with Rani Elizabeth, but nobody allowed him. He wanted to make, ultimately he was successful. Er hat das Treffen vereinbart, die Idee, aber keiner hat sie mal auf. Aber schlussendlich hat er es geschafft. Only I can Und sie allow hat ihm dann 10 Minuten Zeit gegeben. Cross the dinner table. Und das während Cross the wir dinner table. beim When Mittagessen I'm taking sein. dinner, that sannyasi can speak something, I have no time. Queen Elizabeth speaking. Goswami said, okay. 10 minutes time, na? So 10 More than Minuten. enough. Okay. Goswami sagt, 10 okay, minutes das ist Goswami mehr als wie doing. genug. By watching Und Goswami Maharaj, Und sie hat dann Goswami gesehen. after that Und sitting, die Königin Elisabeth war dann wie hypnotisiert. all ugly thing. Beef, this, that, so many things. Die Like Queen Rakshas Elisabeth taking. hat And at the nichts same time, Körpersadam zu sich genommen, sondern Goswami Maharaj Fleisch. speaking about other Wein children, und what so is weiter. material, what is spiritual. Queen Elizabeth cannot remember almost 1 Queen hour ago. Elisabeth hat dann Goswami was speaking. Essen angefangen und hat dann nicht verstanden, hat ganz viel die Zeit vergessen und nur waren 2 Stunden um. Und nachher hat die Königin Elisabeth, danach wo sie das gehört hat, die Worte von Saranga Goswami, hat sie eine große Veranstaltung in seinem Namen veranstaltet. Prabhupada never used to ask Gauranga, please Prabhu, send money. No. So, there's so shortage of financial shortage. That usually Goswami Maharaj have no pranami, nothing there. Foreign people don't understand who is Gauranga, who is Krishna. Useless. A beggar is going to be demonic people there in West country. Now it's okay. They are very soft. Then actually now Goswami was thinking that how to manage. Same thing happened with Banu Maharaj. I can speak in the day. How Banu Maharaj So, zu der Zeit, wo die ersten Prediger gekommen sind im Westen, so wie zum Beispiel der Bon Maharaj, nach dem Ersten Weltkrieg. Bon Maharaj hat dort gepredigt. Und kein Prasadam, kein Reis, kein Dal, keine Chapatis. Prabhupada hat sogar Trockenfutter gesendet von Indien für ihn. Aber über das kann er sprechen, wenn er über Bhaktivedanta Mon Goswami Maharaj spricht. Aber that some money already gone to your dad in this bank. You can collect it from that bank. Goswami thinking from that bank I will have to collect. so Saranga Goswami hat dann ein Geld geschickt gekriegt, weil er hat auch zu der Zeit kein Geld gehabt. That I forget my passport, everything. It is long distance for preaching. I have come here. It is a main city. So could you please give? You will have to identify. You will have to identify yourself that you are Bhakti Sangha. You will have to identify yourself. Nah, you are Bhakti. I cannot give you. So, dann ist er zu der Bank gegangen, aber hat keinen Pass gehabt. Und die Bank hat gesagt, nein, er muss sich identifizieren. We have some legal procedure. Er sagt, wir können das nicht erlauben, so du musst prüfen, schriftlich, dass du Bhakti Saranga Goswami Any bist. important personality, any, if you can, then I can give you.
Und was ist dann passiert? Dann hat Saranga Goswami gesehen, dass in der Zeitung war ein großes Bild von Goswami Maharaj von der Dharma Sabha. Und Goswami hat schaut, oh, Manager, sagt er dann zum Bankmanager. Das das ist Saranga Goswami Maharaj. So, das ist er da in der Zeitung. Ja. So, und nachher hat er das Geld gekriegt von der Bank und hat er keine Identifikation mehr geben müssen. Also es gibt keine Leute, die was, oder Sadhus sogar was sagen, dass Gaudiya Maharaj nicht viel predigt hat, aber das ist dämonisch. Weil wenn man anschaut, wie Saranga Goswami, Srila Prabhupada Maharaj und all die gepredigt haben, wir können nicht einmal im Traum uns vorstellen, was für ein wichtiger Acharya das war. Wenn du einen Artikel nur vom Saranga Goswami Maharaj liest, oder von Van Goswami Maharaj, those who are habituated to hear Gaudiya Math philosophy from a high-class personality, they understand. Those who are new men, what is speaking? Because they are hearing ABCD or gossiping, they are hearing. They don't know Gaudiya philosophy. So Gaudiya Philosophie ist ganz was Feines. Und Goswami Maharaj. And after that, Goswami Maharaj coming back from there, Prabhupada gone. You know, so many cases happen. There's the mercy of Yogamaya, not Mahamaya. I already was explaining that day. It was the magic spell of Mahamaya, not Yogamaya. Hey, it was the magic spell of Yogamaya, not Mahamaya. Don't think that way. It is offensive. Don't think that way. Goswami was thinking, Prabhupada gone. Now by the order Also of Goswami Prabhupada, Maharaj hatte gepredigt auf dem Willen von Prabhupada. Und jetzt hat Prabhupada die Welt verlassen. Jetzt hat er keine Inspiration. So, Prabhupada hat die Welt verlassen und wollte sich jetzt auf Bhajan konzentrieren. Van Goswami Maharaj hat dasselbe gemacht. Und Saranga Goswami Maharaj hat sich entschieden, Bhajan zu machen, und dort in Nandakam. Chorasidas Parikrama, when I am doing Chorasidas Parikrama, there usually I am staying there. There nobody there. So während dem Shamdas Prabhupada Maharaj manchmal Parikrama macht, geht er den Ort da besuchen. He used to love me very much. Whenever I used to go there, he used to cook himself. Dort hat Shrauti Goswami Maharaj gelebt, er hat selber gekocht. Er hat da Madhukari von dem Vachabasis erbettelt, Chapati und Sabji. Aber wenn immer er gekommen ist und Shamdas Prabhupada Maharaj gesehen hat, dann hat er für ihn gekocht. Und er hat dort Kirtan gesungen, Shrauti Maharaj, all die Senior Gottbrüder. Ganz, ganz große Persönlichkeit. That tree, but to speak, I'm crying. I've been there last time. I was speaking heavily. You idiot, you are going to cut that tree? There was one cave in a big tree. There is one cell in the tree. Follow. There Goswami used to sit inside that cave. Big tree. There is one cave in the sea. Follow. They used to sit and do Harinam. And then that tree, they cut. That this they cut. See, idiot number one, though they are coming in Gaudiya Math and mission for making garbage. I was so sorry. That big tree, I mean, maybe 5,000 So ein großer Baum, fast schon sehr so alt, Tausende von Jahren, 5000 Jahre. Und dort war so eine Höhle innen drin und dort ist Saranga Goswami Maharaj gesessen und hat chanted. Und der Baum ist aber abgesägt worden oder umgeschnitten worden. Und Babaji Maharaj hat es extrem wehgetan, wo er das gesehen hat. Weil die Idioten eben so einen Blödsinn machen.
But Madhav Goswami was speaking, no, no, Die I verstehen cannot nicht allow you die, to buy small piece of land. You'll have to den buy Ruhm big von den deal, you are the Personen. topmost preacher of Prabhupada. No, Maharaj, no, no, you will have to buy big, no. You have to make temple, bhajan kutir, natya mandir, guest. Oh, Maharaj is saying, I cannot, no, you have to do. By the desire of Madhav Goswami Maharaj, So Madhav Goswami you are Maharaj bound to hat buy ihm a dann big piece gesagt, of land. du musst ein That's the großes Brahmana Stück Where I Land told kaufen und Nityananda dort Parivartiti, einen at that Tempel place. aufbauen, Natya Many Mandir, times Bhajan Sri Hariprasad Kutir also this time they invited und Goswami ein Maharaj. Gästehaus Had und no so time to weiter. go there. And at the same time they had no interest. Bengali Katha almost very minimum Katha because they had no interest in interest. And I have no power to go here and there, no time actually. So anyway, this way actually Goswami Maharaj was bound to make one temple there. So Goswami Maharaj hat dann in Nandanacharya Bhavan einen Tempel gemacht. This way they started. This way Goswami Maharaj started doing bhajan, very, very, very fantastic way. And Goswami Maharaj was less interested to make disciple. Goswami Maharaj war nicht interessiert, wirklich Schüler anzunehmen. Finally, Aber schlussendlich ist er gebunden gewesen, dass er Schüler angenommen hat. Bhakti Surit Akinjan Maharaj, One Baba, or so many. Ban Baba, He started making, and after that, most of the time our Bhakti Sweet Akanchan Maharaj used Bhakti to... Surit Akinjan Maharaj, mehrere große He was Persönlichkeiten interested to sind do zu ihm gekommen. bhajan. All Maharaj, Goswami Maharaj, all used to do actually bhajan because they are concentrated, and usually they never wanted to go anywhere more. After preaching in foreign country, after coming here, Also nachdem sie gepredigt haben, they used to die help Prabhupada big way. Whenever, that time Chaitanya Math was dependent on the land, land property. Because all people giving land property to Chaitanya Math. So on the ground of this, land property, you will have to manage everything. You will have to grow sabji, you have to grow paddy, wheat, everything. After that you will have to keep something for month. You will have to sell something for outside. You can get some money, then you can get. Because that time liquid money was not there. So zu der Zeit war nicht viel flüssiges Geld da. So da haben sie so am Land da Sachen umpflanzt, das verkauft oder vermietet und so weiter. So für eine Zeit lang war er der Editor vom Gaudiya Patrika. Editing was so important, so fine, so nice what to do, and all the time for begging. Begging means money. Und jedes Mal, wenn er betteln gegangen ist, Dal, Reis und so weiter. Jedes Mal zum Gauramandal Parikam, jedes Jahr zum Gauradam Parikam. Kalkutta ist auch unter der Kategorie vom Gauramandal. Weil Mahaprabhu, der ist durch Kalkutta gegangen, durch Sagar Sangha, Ganga Sagar. And especially Bhagavan Das Baba. Und speziell der Bhagavan in Kalna. Bhagavan Das Baba in Kalna und der andere Babaji Maharaj, der ist in Bhagavan Das. Er ist Geweihter gewesen von Gauranga Mahaprabhu. Er war invalide, sein Fuß hat nicht funktioniert. Und dann sein Bhajan Kutir war auch in Kalkutta. His Krishna Lila feature, his Krishna Lila Sarup, his Krishna Lila Sarup Shyama Manjari. So sein Krishna Lila Sarup ist Shyama Manjari. His name was Shyama Manjari. His Krishna Lila Sarup. He used to do
Und jetzt ist, warum Bhaktivinoda Thakur in einem Artikel geschrieben hat, dass unter der Führung von Shyama Manjari, Shyama Manjari hat den Seva über Bhagavan und Guru Vaishnava, immer über Bhagavan und Guru und Vaishnava zu singen. Er hat den Artikel, wo Bhaktivinoda Thakur über das Schicht, so der Hauptseva ist, über den Ruhm von Krishna zu singen. So Shyama Manjari hat die Aufgabe, in Herrn Lob zu preisen. So Bhaktivinoda Thakur sagt, wir sind so von Glück wegen sich, sei Bhajan Kutir, sei Kunja Kutir, in der Nähe von Kalkutta. Es ist auch in Gauramanda. So, Bhaktivinoda Thakur in Kalkutta hat so viel gepredigt. Und erst später im Alter hat er sich zurückgezogen und hat die Augen zugemacht. Nicht jeder wie Prabhupada. Nicht jeder ist wie Prabhupada. Bhaktivinoda Thakur hat sich zurückgezogen, wenn die Leute nicht mehr interessiert waren in Hari Bhajan. Wenn zum Beispiel das Kurukshetra, der Kampf fertig war, dann haben sie die ganze Welt für sich gehabt. Und das Königreich war Indraprastha jetzt. Und Saranga Goswami hat dort einen Tempel eröffnet, in Indraprastha Tempel. Shyamdas Babaji Maharaj war da vor 12, 15 Jahren, hat er Klassen gegeben dort. So Yudhishthira Maharaj, eines Tages hat er weinen angefangen von Sahadev. Er sagt, oh mein Bruder, Tag für Tag schaue ich, wenn ich mir die Situation anschaue. Yudhishthira Maharaj spricht über seine eigenen Gefühle. Oh mein kleiner Bruder, Tag für Tag, wenn ich mir die Situation anschaue, die Situation wird immer schlechter und schlechter. Ich denke, ein Problem kommt auf uns zu. Es sagt von irgendwas Ungünstigen, was auf uns kommt. So all die Aktivitäten in der Stadt haben sich verändert. So, ich spüre die Veränderungen. Und in der Zwischenzeit kommt Arjun und weint und weint. Und Yudhishthira Maharaj hat Fragen. Und er kann nicht sprechen. Für lange Zeit fragt er, was ist los, was ist los? Und schlussendlich sagt dann Arjun, O Rajan, mein Freund Hari, ich bin abgezockt worden von ihm, er ist nicht mehr da. Er hat die Welt verlassen, nachher ist jeder in Tränen ausgebrochen. So dasselbe, bevor er die Welt verlassen hat Prabhupada gesprochen. Er hat gesehen, alles, es sieht gar so viele ungünstige Zeichen. Und Bhaktivinoda Thakur genauso. Und hat sich Bhaktivinoda Thakur auch zurückgezogen und hat dann sich so aufgeführt, dass wir paralysiert waren. So Guru Vaishnava können uns abzocken, wir können sie nicht abzocken. Die haben ihre Röntgenaugen. Die sehen die ganzen Dinge von langer Distanz.
dass eine Veränderung im Herzen vorgeht. They can realize everything. Die realisieren alles, So sie they are spüren not alles. material personality, Sie they sind cannot keine materiellen understand everything, Persönlichkeiten. what is happening, what is... Anyway, Prabhupada also going to live. So, Bhaktivinoda Thakur speaking, we are very lucky. So Bhaktivinoda Thakur Under the sagt, guidance of Syama wir sind Manjari, so glücklich unter der he is Führung singing the glories of von Bhagavan Shyama Radha. Manjari, We are under der his was guidance. immer über den Ruhm von Sing the Bhagavan glories und of Guru und Calcutta Vaishnava singt. become- Calcutta So in become dem Fall ist Kalkutta ein Calcutta Rasastali is the place geworden. of Kali for you, not for Calcutta is the place of Kalkutta Kali for you. ist der Don't go Platz to für Calcutta. Kali, Don't go to Calcutta. für materielle Leute. Foolish. Aber für solche Vaishnava ist es It's Rasastali. a place of Kali, but not for Prabhupada, not for Bhaktivinoda Thakur, not for Kesava Goswami Maharaj, not Saranga Goswami Maharaj. Saranga Goswami Maharaj was bound to make a very small temple. Maybe your room is very big. It's so small place, Maharaj. But I feel very relaxed there. Because my press job was there all the time, na press seva. Last, after coming from Vrindavan, continuously like dog I am running. Calcutta and coming. Calcutta, press job, na? Continuously approving this, that, designing everything. So where to go? Where to go? I used to go to just near Calcutta, Maulali. So, Babaji Maharaj hat sich öfters aufgehalten im Tempel in Kalkutta, wo er eben so viele Bücher gedruckt hat. Und dort hat er im Tempel am Prasadam gegessen. Because everywhere I am not drinking water, nothing, so restriction. They used to go there. Ein spezielles So Prasadam, many weil er times, nicht now I am not alles going zu sich because I genommen have hat. no time. And this way, I am ever grateful to Madhu Goswami Maharaj. So, er ist immer dankbar zu Madhav Goswami Maharaj, Bhaktivalabhadeva Goswami. I am ever grateful to this Mahajan. Because Und er whenever ist I ja go to sehr Calcutta, I dankbar, stay immer there, dankbar then für that's Saranga why I used to Goswami, stay there in weil er immer in der Calcutta Maat war. Because there my Guru used to Meistens. stay in 35 years, 30. Sein Gurudev war 30 bis 40 Jahre in der Chaitanya Maat in Maximum Kalkutta. foreign people coming. I was the sevak because Bhakti Vallabh used to send me, you go to Bhakti Calcutta airport and catch them. Valabhadeva Goswami And in Maharaj the midway, when hat I am going to drive immer them Shyamdas up to Babaji Mayapur, Maharaj in the geschickt, midway, when I am going, driver driving and sitting in the road, I mean within 3-4 hours, um the duration of time die it westlichen takes for, Devotees reaching zu Mayapur bringen from Calcutta, vom half of Flughafen. the day, Und nachher hat er immer, während der Fahrzeit, hat er immer zu ihnen predigt. They used to come and Bhakti Vallabh used to call, hey, Maharaj, you sent Samal Krishna here. We have some seva. Then he used to send me with car. I used to go with one placard, this name, because I never see. And after that I catch him and come. This way Bhakti Vallabh, mine also Chakda temple also in the midway, Jagannath. So half molded. In the way I am speaking Harikatha, 3-4 hours. This way, Bhakti Vallabh used to give me this seva. This way. So actually, Calcutta is the place of Kali for you all. So And those who Kalkutta are ist der material. But those who are not material, for them not. Platz von Kali für uns alle, für materielle Leute, aber nicht für Devotees. Für Devotees ist es ein Sankirtan, Gaur Sankirtan Platz. Weil Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada, Calcutta is very, very nice place because at the bank of Ganga first, ist Kalkutta ein extrem wichtiger Platz, weil Kalkutta liegt am Ufer von der Ganga. they were so So, es hat einen lucky to ausgezeichneten huge Sankirtan Stellenwert. with 108 Mridanga. So, dort in Kalkutta ist ein riesen Sankirtan gemacht worden, wo die Gaudiya-Mission When angefangen Gauriya hat, Mission, dort zu Calcutta, predigen. Gauriya Mission established from Ultadanga Junction. And number one Ultadanga Junction. In der Number One Ultadanga Junction. Also große Prozession mit 108 Medangas. 1000 von Devotees haben Kirtan gemacht. Prabhupada always in leading part. Und Prabhupada war als, in der And Front. so nice kirtan written by Prabhupada. Und ganz schöne Kirtans haben sie. This kirtan, you know, our Shridaman. Siddha used to explain. It was written by Prabhupada. Pujala Sakijana, this kirtan big. Is kirtan and Prabhupada giving training and all they doing training means they are actually harmonized. Actually,
if you are not harmonized with Guru Vaishnava, then you can get great manner. This much you don't understand. If we cannot harmonize ourselves, So, das Wichtigste ist, uns zu harmonisieren mit Guru und Vaishnava. they like to harmonize you with them, but you cannot do. So, das ist die Hauptaufgabe von Never you can get infinity life gone. You are feeling so many pain and pleasure. You see your past life, how painful. And now if you have the chance, if you cannot change, it's very So, wenn man wirklich nicht die Chance annimmt, dann ist es ein großes Unglück. Zu der Zeit von Prabhupada, die meisten Devotees, die waren wirklich in Harmonie mit Prabhupada. Die haben das Herz verstanden von Prabhupada. Wenn du die exakte Bedeutung von dem Kirtan haben willst, dann musst du durch die Erklärung gehen vom Sridhar Maharaj. One or two cases I can speak, then you can understand in your brain what is there, some cow down there. If I open the brain, is the cow down? What is there? Something there? Nothing there, I think. What a great devotee. For Prabhupada, we should serve Bhagavan and Guru Vaishnava in such a way. So, wir sollen Guru und Vaishnava so dienen, dass es uns egal ist, wenn sie uns töten wollen, für Prabhupada. Das ist Bhajan. Wir müssen unser ganzes Leben geben. Vaishnava ist Vancha Kalpataru. Wenn du Idiot number one. Enough money can make you a big boss. You can forget when to do chant earning. Stop earning money. I can give you money. You stop earning money. Foolish, wastage your time. Prabhupada used to cheat. I have some extra money. You keep. Prabhupada, no, he has some ability for money. What to do? I have some extra money. I cannot have no place to keep. Actually, they are already gone, living mart, everything. I don't like to name them. But anyway, we'll have to act as a manager, like Kunjana. Also, we'll have to, because with Guru Vaishnava, they cannot maintain money, na? They have no time. So anyway, they have to do this seva. This is also seva. But you have to do like seva. So anyway, they actually Gosai Maharaj all the time. At the time of Gauriya Mission, Gauriya Math, there was a system. So zur Zeit von der Gaudiya Math war das System, das Prabhupada 24 Stunden hat er darüber nachgedacht, wie er den Gedanken, die Gefühle von den Leuten verändern kann. Manchmal hat er große Feste organisiert. Howrah station, Allahabad, you cannot imagine. You cannot imagine. It's inconceivable. Madhav Goswami Maharaj have no time to take prasadam. So, die haben keine Zeit, nicht einmal um Prasadam zu sich zu nehmen. Wenn du Guru und Vaishnava anschaust, deren Leben, die haben keine Zeit für Prasadam zu sich nehmen. Keine Zeit für Bad nehmen. Aber wir wollen alles andere, aber Harikata, okay, wenn es im Zeitplan passt, dann kann ich hochen und sonst nicht. We are giving kripa to Maharaj to speak Harikatha. It is up to us. And what to do. And in Bengali, our grandmother, they used to speak in Bengali this thing, They used to speak in Bengali, they don't understand what I can use, We are going to take Diksha from Bhakti-Pramod Puri Goswami Maharaj to make him successful. This is the situation. This is a present situation. Sadguru has no value. All cheaters, So, they are taking heutzutage ist es so, dass Sadhguru keinen Wert mehr hat. Manche Devote denken sich, weil wir alle Diksha beim eingenommen haben, deswegen ist er erfolgreich geworden. So at all, before death, if I can make one or two mobile Gauriya,
So das Ziel auch von Shyamdas Babaji Maharaj ist nicht viele Tempel aufzumachen, sondern vielleicht nur 1, 2 mobile Gaudiya Maths. So, but if at all Harikatha place is there, if we can make 2 or 3 Gaudiya Math messenger, I mean, mobile Gaudiya Math is more than enough. I am trying my best. But due to Kali, sometimes it is really heavy for me. I am still trying. Anyway, one example I can think. Many times, like when Prabhupada make Gaudiya Math in Gayadam, Wo Prabhupada die Gaudiya Math in Gaya, in Mughal in Sarai, Patna, in Mughal Sarai, and Naimis Kshetra, Naimish in Kshetra, Lakshno, in Allahabad, in Allahabad. where not? So wo nicht? Überall hat der Gaudiya Math etabliert. So wenn du das Herz von einem reinen Vaishnava schaust, dann du wirst verrückt, wenn du das Konzept siehst. Die ganze Tag und Nacht denken sie über die Leute nach, wie sie am besten sie schützen können. Keiner kann sich das vorstellen. Tag und Nacht denken sie nur, wie sie die Leute schützen können. Speaking heavily. There's a tragedy, Now in Allahabad, Prabhupada make big mark. I've been there, but not now actually, maybe 20 years back, 25 years back. I've been to everywhere, Patna Math, Gaya Math, time to time, in Lucknow Math, Mughal, there, Naimis Kshetra Math. But the mood of Prabhupada was totally different. How one mode was established to express the So glories of Prabhupada Brahma. hat dort die Tempel Not to aufgebaut, take rest in Math. nicht um Rast zu nehmen dort, sondern um wirklich anfangen, weit und weit zu predigen. Sabji, Puri, Chana Rasa, time to time, we can show to Bhagavan, this is Chana Rasa. Only showing, Bhagavan, you see. All there. But Prabhupada wanted to make Math. Our idea is totally different, our mood. Prabhupada wanted to make Math to preach the glories of Gauranga. Prabhupads Idee ist aber wirklich komplett verschieden von dem. Er will, sondern die versuchen nur die Message von Gauranga Mahaprabhu zu verbreiten. Es soll kein Hotel werden oder ein Restaurant, wo die Leute nur essen gehen und schlafen. You can make big temple, crowds of rupees you have, so what? You cannot preach because preaching should be done in front of yourself first. Und gepredigt muss zuerst als allererstes vor dir You stattfinden. sit one place and speak in front of you. Hey, who are Sprich you? zu dir You are selber. a cheater. Wer bist du? You Du can bist ein speak with Abzocker. yourself. You are a cheater. You want to get money, position, come Du in willst country. Why Geld, you are going Position und so weiter. Warum gehst du dort und there? dorthin? Preaching is not a matter of joke. Predigen Everybody ist can be nicht tolerant. ein All Scherz. beautiful ladies can laugh, keep clapping. You can say nothing. Who can? Only that kind of devotee. Only that kind of dedicated soul. So nur wirklich They cannot solche see any garbage Devotees, here. die If können they look at predigen gehen. anybody, they can change. No Mataji can do anything. So much power Die there. sind so. And those who are following them, don't think as sadhu is matter of joke. You can say so much sannyasi, big sannyasi, danda, this, that, car, plane. But what is that quality? We want So to die see quality, Qualität not von your appearance. Sadhus Idiot people! We are ist speaking ganz in front of anders, idiot people. Come aber on, we like to see Idioten, the die fallen quality, auf not das them, rein, not dass sie opulence, vielleicht nothing. ein paar We are just Opulenzen to see your sehen, property. mit gewissen Tempel oder Sannyasis. Wir wollen Qualitäten sehen. Idiot people, they are going to die. One or two examples I can speak. This, what kind of power was there with this kind of? One day, Gosai Maharaj and one of his devotee was maybe Siddhar Maharaj. Both of them went to beg in Saturday club. Eines Tages Goswami Maharaj ist in einen Samstag-Nachtclub gegangen, dort wo alle tanzen, nackt sogar. At present, the more you can open your clothes, you are gentle lady. Santa Maharaj used to say, the more you are almost nothing clothes, then you are very smart lady. At present, these are. So that time, Goswami Maharaj is going,
They don't allow because big rich men, they're dancing and drinking, soft drink, So, hard da drink. haben sie alle They go saying, no, only for verschiedene alkoholische Getränke zu sich genommen und getanzt und Saranga Goswami hat dort gesprochen. what kind of In dem gentleman Nachtclub. they would like to see. Ultimately, they were allowed to enter. And Goswami Maharaj was standing. Und Goswami Maharaj ist da gesessen im Tanda und hat angefangen zu sprechen. Hearing Harikatha, all ladies and gentlemen, so smart. Hare Baba. Yes. Those heroine, they are in film, they are not smart. One Gauriya devotee, sannyasi, Brahmaji, they are smart. They are not smart, they are acting. Smartness with straightness. Smartness with fearlessness. They are acting. Those singer, those actor, they are acting like smart. They are actually not smart. Smart is one sadhu. So wer ist wirklich smart, geschickt und intelligent, ist nur ein Sadhu, nicht so wie heutzutage, weil wenn du keine Angst hast und wenn du wirklich sagst, wenn du dazu stehst, das ist Smartness. Und alles andere, so ist die Schauspiel oder irgendwie heutzutage, das hat alles nichts mit Smartness zu tun. Then Goswami was speaking, you give me half an hour time, so I give half, negative portion. If you give me another half an hour time, I can give. So, dann hat er in dem Nachtclub gesprochen, dort haben sie aber gesagt, oh, das ist aber jetzt noch nicht fertig, du hast gleich halb angefangen. Und dann hat gesagt Saranga Goswami, ja, ihr habt mir nur eine halbe Stunde gegeben, so, jetzt habe ich nur so viel sprechen können. Dann haben sie ihm noch mehr Zeit gegeben und hat er nur mehr weitersprechen können. Then going on speaking about who is Gauranga, who is Nityananda, who is Prabhupada, who is Bhaktivinoda Thakur, with full enthusiastic, irrespective of man or woman. It matters little. You have to preach for Gauranga, on behalf of Prabhupada. Oh, I am Mataji, I can say, no, you have to speak Harikatha all the time, do Kirtan. So, genauso in der... Another example I can show you is the power of Guru. Who is Guru Seva? Who is Guru Seva? So, wer ist wirklich ein Guru Sevak? Wenn du eine Idee hast, wenn du einen Sadhu anschaust, und du kannst verstehen, dass das wirklich ein Guru Sevak ist. Ansonsten, wie kann so eine Kraft in ihn kommen, so eine Power? Alle Kraft kriegt man von Gurudev. So, wenn Gurudev mich abzocken will, wenn ich ein Abzocker bin, kann er mir ganz leicht Geld geben und das und das. Und nichts anderes. Aber Gurudev hat ihm selber gesagt, versuch das zu kriegen. Sogar wenn ein Erdbeben ist, wenn Diebe sein, der Schatz kann niemals genommen werden von dir. So versuch den Schatz zu kriegen, der was, egal was, wie viele Erdbeben, wie viele Räuber, da was wegnehmen, aber der Schatz, den was dann niemand wegnehmen kann, kümmere dich um das. So versuch nur das Guthaben zu kriegen, das was dir keiner stehlen kann und das was dir keiner nehmen kann. So, es nicht interessiert deswegen about über Geld, irgendein. I have no interest. Only interest, I like to speak about Prabhupada and Bhakti Thakur. Sein einziges Interesse ist nur, er will nur über Prabhupada sprechen, über Gauranga Mahaprabhu. So, das ist, er ist nicht gebunden zu sprechen. Aber wenn wir falsch sein kappert, nachher, kann er sich auch zurückziehen. So anyway, another example I can speak. In that case, Allahabad mosque was there, big mosque. In Allahabad there was a big mosque. So in Allahabad, dort war auch ein großer Tempel, eine große Veranstaltung. Prabhupada war auch da.
Und eines Tages ist dann Prabhupada in seinem Bhajan Kutir gesessen. Also ein großer Polizeiofficer kam, um Prabhupada zu treffen. So Prabhupada hat ihm erlaubt, ihn zu treffen. Er hat ein paar Fragen gestellt und Prabhupada hat Antwort gegeben für 3-4 Stunden. Hat Prabhupada mit ihm gesprochen. Er hat Fragen gestellt und er hat geantwortet. Pranipat Pariprashna. Pranipat bedeutet vom Herzen Dandavat, um was zu wissen, aber argumentieren ist was anderes. Because you have some biasness, you don't like to understand the Siddhanta Vichar, so what I can do? If you are committing aparadh, if you are having biasness, yeah, I don't like to, right? So many arguments, so much vichar, but still you are so blind, you are so blind, you cannot understand the Siddhanta Vichar. So wenn du nur stattdessen immer nur Argumente und Argumente gibst, das ist nicht Fragen stellen. Tag und Nacht musst du selber machen. Ansonsten wie ein Blinder kannst du Siddhanta suchen. Siddhanta ist kein Scherz, Siddhanta kriegst du nur, wenn du Tag und Nacht selber machst. So Prabhupada ist golden normalerweise, aber es hat ein rotes Gesicht gehabt. Goswami Maharaj ist am Abend gekommen und ist in das Zimmer von Prabhupada und hat Dandavat dargebracht und hat Prabhupada gesehen und fragt dann Prabhupada, was ist passiert, was ist passiert? Prabhupada hat nichts gesagt. Und warum? Du schaust halt so eigenartig aus. Und Prabhupada hat dann sagen müssen, dass heute eine wichtige Persönlichkeit von gekommen ist. Der wollte mit ihm sprechen und ich habe ihm erlaubt, ein paar Stunden. Aber er hat nur argumentiert mit mir. Argumente gehabt. Er ist nicht wirklich bereit gewesen, um Tattva Siddhanta zu verstehen, sondern er wollte nur Argumente geben. So, wenn du wirklich schlafst, dann kann ich ihn aufwecken. Aber wenn du dich nur schlafen stellst, dann kann dich keiner aufwecken. Das ist nicht möglich. That's why you cannot understand. You have some aparat. You cannot understand. So many arguments you have given. Anyway, after that, Baba speaking, who that man is? So ein Prabhupada fragt an, wer war die Person? Wer war das? Prabhupada hat dann den Namen gesagt. Und Goswami hat gewusst, die Person, die wohnt dort und dort. Und sofort ist Goswami Maharaj, ohne dass er Prasadam und Bad genommen hat, ist er losgegangen von dem Bhajan Kutir von Prabhupada und ist zu dem Mann gegangen und hat ein Taxi genommen und ist hingefahren und hat an der Tür geklopft, hat aufgemacht und gesagt, wer? Mach die Tür, mach die Tür. Like fire speaking, that age become. When he come down, speaking like fire, you will have to go right now. Und sagt, du musst sofort zurückgehen jetzt und die entschuldigen bei Srila Prabhupada. Ansonsten hast du ein Riesenproblem, geh mit mir jetzt. Und dann ist die Person mitgegangen. Und das war so eine Kraft, was Goswami Maharaj gehabt hat. Also ist sofort mit ihm mitgegangen. My Guru Maharaj can do anything, but the chappal of Guru Maharaj cannot do anything. Follow, wooden chappal. Guru Maharaj can go anywhere, but the chappal can go if Guru Maharaj is going to use that chappal. So Gurudev kann überall hingehen,
Aber Chappal, die Holzschuhe, die können nirgends hingehen von allein. So, das Gleiche ist, dass der Schüler, der kann nichts selber von sich selber machen. Er ist ein Holzkartoffel vom Gurudev. So, nur wenn Gurudev mich benutzt, dann kann ich was machen. Master cannot do, but the dog of that master can do something which is not possible for master to do. So, He can fight, he can fire, he can attack. Come, then after that he throw that man paid prostrated Dandavat, and Gosai Maharaj like fire speaking English. Fire, like fire, you cannot even imagine the power. What sadhu you have seen in your life? What sadhu you have seen in your life? Yes, so lucky. Then in the meantime, by the power of Gosai Maharaj, Prabhupada was bound to give kripa to that man. Otherwise that man was supposed to die. So much aparadha. Prabhupada speaking, I am giving answer, his argument. I am giving answer, his argument. Again giving answer, even for 4 hours. Only Prabhupada speaking in front of Gosai und Maharaj. nachher ist die Person vom Prabhupada gekommen. You see, Und Prabhupada hat dann erklärt, dass er will keine Zeit verschwenden in seinem Leben. Aber durch die Person hat er fast 4 Stunden verloren gehabt. Whole time of my life is allotted for Gauranga. That 4 valuable time I give to man. But I am failure. Is not at all ready to understand what is Siddhanta. That is the case. Follow. Sariram vaso vijnanam karma gunana asuna guruvarthe dhare jastu shashishya netarasitaha. This sloka I can explain someday. Sariram vasu, try to remember. Sariram vasu vijnanam karma gunana asuna guruvarthe dhare jastu shashishya न इतरस्थितः वांछा कल्पतरुस्य के बासिंद भजपतिनां पवन वैष्णवभ्यो नमः जय शिला भक्ति संग गोस्वामी महाराज की जय जय होती आविर्भाव तिथि पर महामहोत्सव की जय Any question? No. Where is that Vigraha? That Vigraha actually, first I heard it was taken in Bangladesh, Dhaka. After that I am not going anywhere. So many people offering me, Maharaj, you like to go with me? We can spend money for you, thousands of rupees. For the King Maharaj visit, this, that. He is speaking, Maharaj, he can drive you, nobody can disturb you, and I can see Ekchakra from here. I don't need. Only I like to speak Harikatha. But if I find you are kapat, be sure, in written form I see. If I find all kapat, after that I can write and go. I can stop. I like to see sincerity with you all. I want nothing. I want to see seva mood, nothing else. Be careful.